So, ein frischer Morgen mit Professor Sorgen. Er ist wieder da. Gehen wir, Mr. Miles. Die Zeit drängt. So wie der Typ, ha? Zieht sich der nix aus beim Schlofe. Er liegt mit de Klamotten und mit de Schuh im Bett. Da sind wir, Herr Professor. Wo ist Lucy? Gibt's ein Frühstück? Keine Sorge, sie wird bald bei uns sein. Also, warum tun Sie das, Doc? Was hoffen Sie damit zu erreichen? Haben Sie in letzter Zeit ferngesehen oder eine Zeitung gelesen? Ja, wie denn? Bin ja Experte. So was hat mich nie interessiert. Dann gebe ich Ihnen die Eckpunkte. Die Welt ist ein Dreckloch. Erbärmlich, wirklich. Toll. Sie haben es doch selbst gesehen. 1000 Jahre liegen zwischen Ihnen und Ihrem Vorfahr. Aber die Gesellschaft ist noch genauso barbarisch. Genauso dumm. Worauf wollen Sie hinaus? Ordnung, Mr. Miles. Die Welt braucht Ordnung. Das ist es, worauf wir hinarbeiten. Und das ist es, wobei Sie uns helfen. Ich soll glauben, dass Sie eine bessere Zukunft aufbauen wollen? Das ist genau, was wir tun. Die menschliche Rasse schreit nach Führung. Sie wollen wissen, warum sie hier sind, was von ihnen erwartet wird. Nun, wir werden es ihnen sagen. Und wenn sie erst wissen, wie sie ihr Leben zu führen haben, wird alles besser. Besser wie? Das Ende aller Konflikte, großer und kleiner. Habt ihr Assassinen nicht dafür gekämpft? Frieden in allen Dingen? Ich sagte doch, ich bin kein Assassine. Ach ja, richtig. Ich sehe immer noch nicht, wie ich da hineinpasse. Bald, Mr. Miles. Bald werden Sie es verstehen. Oder auch nicht. Es ist mir egal. Solange Sie uns zeigen, wo es ist. Wo was ist? Da sind wir, Professor. Sorry, ich bin spät dran. Sind wir so weit? Ah, da ist. Ja, sind wir. Also Babe tut jeden Tag alles Gleiche an. Die tät gut zu mir passen. Ich hab jeden Tag das Gleiche an. Pass auf, in den Animus. Hinein. Dann kann ich wieder ein bissel in meiner Erinnerung herumstochern. Pass auf. Tamir, das haben wir gehabt, gell? Abschnitt 3. Zeit, das Programm zu starten. Und ab in die Matrix. Bei einem Faustkampf schreiten die Wachen nicht ein. Das ändert sich, sobald sie ihre Waffe ziehen. Faustkämpfe führen wir nicht. Bin ja kein Boxer. Ihr habt euch bewährt, Altair. Und ich bin voller Zuversicht, dass dies nur der erste von vielen Erfolgen war. Tamir schien euch gut zu kennen. Er deutete an, dass mein Auftrag von Bedeutung sei. Bedeutung erwächst nicht aus einer einzelnen Tat, sondern aus dem Zusammenhang, in dem sie steht. Aus den Folgen, die sie nach sich zieht. Sollte ich noch mehr erfahren? Altair, euer größter Fehler war der, zu viel zu wissen. Wenn ich Wissen zurückhalte, dann nur, damit ihr einen solchen Fehler nicht ein zweites Mal begeht. Verstehe. Ihr versteht nicht. Und so wird es bleiben, bis ihr eure Lektion gelernt habt. Trotzdem habt ihr euch gut geschlagen. Und dafür werde ich euch befördern und einen Teil eurer Ausrüstung zurückgeben. Oh, wie großzügig. Nun geht, entweder nach Akkon oder Jerusalem. In beiden Städten sind Männer, die eurer Aufmerksamkeit bedürfen. Unsere Verbindungsleute können euch mehr darüber berichten. So, da krieg ich jetzt mein Kurzschwert. Respekt. Hey, das passt, wie kosten. Ja, besser, wo ist noch nicht immer? Wie hat die geheißen? El Mualim? Oder El Limo? Oder El Müllmann? Wobei, kann mir wurscht sei, wie der Depp heißt. Sie können im Hof trainieren. Ein Konterkill. Hört sich gut an. Pass auf, wisch den weg da. Bin ein Profiwischer. Wo geht durch? In den Garten der Amazonen, oder wie? Geil. Da fühl ich mich gleich daheim. Hat das Amazonen? Schon, gell? Taugt euch, Niki. Die schauen mich gar nicht an. Kann ich sprinten, da ist gegangen. So, sprintet hinaus. Wir müssen ein bissel fuchteln. Herr Fuchtelmeister, was woasst denn? Altair, mich dünkt, meine Schüler verstehen nicht ganz, was es heißt, eine Klinge zu führen. Deine Schüler? Vielleicht mögt ihr ihnen zeigen, was ihr wisst. Weil se Deppen sind. Bist du ein Depp? Mit dem Kurzschwert? Jetzt möcht er. Konterangriff. Wie mach ich den? Gedrückt halten. Alles gut. Der war gut. Prächtig. Braucht nur Watschen. Ich frag mich grad, wie hab ich das gemacht? Wie hab ich zugehaut? Mit de Händ schun. Krieg ich nimmer hin. So geht das. Das Werk eines Meisters. Komm, jetzt kann ich's. Und so, meine Schüler, sollte ein Mann kämpfen. Genau so, nicht anders. Pass auf, Combo Kill kann ich. Glaub ich zumindest. Ihr seid beschäftigt. Ich verstehe. So, wir müssen jetzt. Es ist auch Zeit, eine neue Klinge zu ziehen. Stellt sicher, dass euer erster Angriff der letzte ist. Warte mal, Buam. Da war die Tür. Hinfort mit mir. Das Abenteuer ruft. So, möcht ich wieder verreisen. Hoffentlich nicht wieder nach Damaskus. Das war zuletzt ein Schlamassel. Das einmal muss ich da mal anlaufen. Die ganze Streck. Jawohl. Da drüben ist ein Pfandl, gell? Na, was nicht? Grad der Kamin. Vorne sammeln die gar nicht. Laut Karten möcht er, wo möcht er hin? Zum Königreich. Zum geweihten Königreich. Pass auf, nimm gleich das Weiße. Die Schwarze war letztes Mal defekt. Und bevor ich wieder dreschen muss, reite ich mit dem Weißen. Baby, geh weg da. Da reitet der Bayer. Bitte, seid vorsichtiger. Pedal, Gas geben. Mit Caramba und Carajo. Ins Königreich. Wurden Sie entdeckt, stoßen Sie die Leute aus dem Weg, um Ihre Geschwindigkeit zu behalten. Dann loote den nächsten Level. Waren die net? Schon, gell? Verbündete. Haus jeder. Wo ist das für einer? Absitzen, wie is denn des gange? Meuchelklinge, aha. So, mein Bruder, wo bist du wieder? Brauchst du die Klinge? Ungläubiger, stirb! Oh, guck mal, den brennt mir. Du Heiliger. Bereue deine Sünden. Du kannst nicht davonlaufen. Du, gell? Du Pferdeschinder. So, jetzt haben wir gar nicht 10 Minuten gespielt und haben schon den ersten Ärger. Die Katastrophe, du. So, wir haben jetzt zwei Ziele. Kommt der? Nee, oder? Jerusalem. Nach Akkon. Aha, kann man aussuchen. Ja, wir rennen mal. Rechts herum, oder? Da sind die Osmanen. Sind das Osmanen? Ich weiß gar nicht. Heia! Und voller Galopp. Ja, wir laufen da rum. Oh, schon wieder so. Ein ganzes Rudel. Ist das ein Templer? Der erste? Möcht mit denen raffe? Scheiß drauf. Bringt dir nix, oder? Ich mein, wir sind ja nicht in einem Rollenspiel, wo du hochleveln kannst. Das Türmchen. Sollen wir freischalten? Nach Akkon, wie gehen wir da oben? Da gradaus. Ja, also gut. Mein Gott, da pfeift er sie. Ihr habt mich wirklich überrascht. Schlimmer als jedes so, ne? Was haben da für einen Penner schon? Da pfeift schon wieder. Bitte, guter Herr. Mein Schwein pfeift. Die Fahne, die hab ich schon gesehen. Brauchst aber nicht. Oh Gott. Es raubt einen Nerv. Da pfeift schon wieder. Wegen denen Kasperl. So, wie komme ich da mit? Vielleicht hätte ich. Ich glaub, ich muss wirklich die Dinger freischalten, oder? Dann seh ich die Karten, die schalten nämlich frei. Das heißt, auf zum nächsten Turm. Was ist das? Acre. Was ist Acre? Du Summelmuster. Der wieder auf. Entschuldigung, oder? Geh weg da. Hätte man da umspringen können, ha? Mit dem Pferdl? Mit dem Turbo Boost. War die umgekommen. Und mit der Hütte bricht die Panik aus. Dramatik pur und Bogenschützen. Buam, aus der Bahn. Bin auf der Durchreise. Ja, weiter, do war der Turm, gell? Alter, Buam, jetzt sitzt was. Wollt ihr Hiebe? Geh doch. Jawohl. Mit da was, oder wie? Bin ich grad gut aufgelegt. So, das Kreuz hab ich abgehaut. Is zwar nicht, oder? Bumm, hinauf. Ja, is gut. Ja, und? Kletter, Max, auf do. Wir sind gezwungen, die Karten freizuschalten, damit du e bissel auskennst. So, lass die Blicke kreisen. Schaut das auch schon besser aus. Mein Pferdl. Wobei, da war der Brauns. Mir wurscht. Funktioniert genauso. Gespannt du das? Nicht, gell? Ein Assassine! Der ist fix. Schwer die Sau. C'est un assassin! Was heißt denn blau? Eine blaue Markierung? Ach so. Der Heuballen. Der schmeißt mir die Steine schön. Und der kann ich missen. Hakon, da oben. Es ist ein Assassine! Aber der Assassine ist fort. Also die Buam da, gell, schwerft Krawall aus. An jede Ecken. Wie er rennt. Lass ihn rennen, halt fit. Oh Gott, schon hier, ganz Rudel. Rennt das auch, oder wie? Pass auf. Im Kreis herum. Erwischt mich die? Nicht, oder? Ihr seid erledigt. Gebt auf! Bin erledigt, schön. So, jetzt renne ich e bissel im Kreis herum. Aber keiner trifft die, gell? Damit kann die Buam verarschen. Vorsicht, Vollgas. Hau ich ab. Und fort bin ich. Pass auf, ein Turm. Oh Gott, die kommen schon. Also Buam, es wird kreidlig, wenn die alle kommen. Hau ich lieber ab. Hat jemand gesehen, wo er hin ist? Gebietet ihm Einhalt! Buam, fort bin ich. Schnappt ihn! Findet ihn! Schieß bitte da oben. Mehr passen. So, was ist das für ein Ausbildungslager? Wo sind die alle? So, dann hätt ma wieder e bissel was freigeschalt von der Karten. Was sucht denn ihr? Hier ist er nicht. Suchen wir woanders. Sucht das Klo woanders. Ma colère sera terrible. Je vais t'étriper. Also doch. Her damit. En Tritt hat er schun gekriegt. Zwischen die Eier. Puisque tu y tiens, je vais t'achever. Im Grunde muss er grad auskontern. Der schmeißt wieder rum, schön. Der trifft ja Anton Meyer. Net von mei Watschen. Jawohl. Die Sau is aa hie. Der mag noch. Freund der Nacht. Ich glaab, der schafft mich. Kommt zurück! Passt, Burm. Wir üben noch e bissel, gell? Im Grunde muss ich grad richtig kontern, gell? Und dort rund gibt es was zum Entdecken? Außer Fahnen? Hier net, oder? Wir galoppieren da mit der Masse noch. Bumm, bissel flotter. Da drüben gibt's e Weißbier.